Curiosity. Did you know the world around us is much more than one big thing? It's a lot of little things joined up together that make me wanna sing. Appreciate the small things, the small things. Appreciate the small. Appreciate the small things. Appreciate them all. Guete Morge. Geschte isch Mäntig gsi. Das heisst, heut isch Dischtig. Und ich fang die Wuche mal an, so klassisch wie immer gsi isch. Ja, guten Morgen, willkommen in Triesta. Weißt, jetzt ist der Winter ein da, jetzt bin ich ja wieder allein da. Für mich wird jetzt einiges klar. Gestern habe ich Pause gemacht. Also Pause. Was heißt da schon Pause? Wir haben einen Bauernhof mit Tier. Das heißt, jeden Tag hat man eine Verantwortung zu tragen. Jeden Tag. Aber es ist auch so, wenn man einen normalen Job hat oder ein normales Leben oder ein anderes Leben. Man hat immer Verantwortung zu tragen. Well, it's not the size that matters. Does matter have a size Oder hat at man da, all? Sieht man, was in der Welt abgeht, sonst. Und. Ich kann euch sagen, ich habe reflektiert über mein Hässigsein letzte Woche. Ich habe auch noch gute Tipps bekommen. Ich habe gute Freunde. Danke, Chris. Und Finn, ein lieber Gruß. Ich finde es toll, deine Videos. Aber danke, Chris, für deine Inputs. Ich nehme es zu Herzen und ich arbeite daran. Aber andererseits, hey, wer wird nicht hässig im Moment? Schaut mal, was in dieser Welt abgeht. Und vielleicht gegenüber diesen Ufes, gell? Auch sie müssen sich fragen, weißt du, wenn jemand hässig wird in der Nähe, oder wenn ich weiß, sagen wir es so, wenn ich mit jemandem intensiv zusammenarbeite und zusammenwohne und der wird hässig und es kommt irgendein Feedback, ich persönlich nehme die Verantwortung und frage: Du, was ist los? Du, Litz, was habe ich gemacht, um das auszulösen? Was kann ich ändern? Ich laufe nicht davon, wenn es holprig ist. Aber das bin ich. Und ich laufe auch nicht davon. Schau mal, wie schön da unten. Hey, ich bin so dankbar. Ich habe eine wunderbare Frau, die nimmt Verantwortung auf ihre Art. Sie ist jetzt am Arbeiten. Und sie steht auf, es ist eine andere Verantwortung. Ich bin zwischendurch wie die hässig, weil es dort unten anders funktioniert als da oben. Aber weißt du was? Jedem das Seine. Jeder macht es auf seine Art. Und ich finde es wunderbar, weil meine Frau und ich, wir wohnen da. Und eins ist uns klar, wir haben so das Glück. Auch wenn es nicht einfach ist, auch wenn es nicht schwer ist, es ist einfach, es ist das Leben. Und jeder von uns geht es gleich und das bin ich mir sicher. Aber cool finde ich, dass du am Zuschauen bist. Cool finde ich, dass wir den YouTube-Kanal machen. Der hilft mir zu reflektieren. Weil ich auch müssen überlegen, was erzähle ich euch heute? Weil gestern habe ich noch nichts, aber ich fühle mich verpflichtet. Ich fühle mich in der Verantwortung, um euch ein Video zu bringen, weil ich weiß, sie sind am Schauen. Aber ich weiß auch, es geht nicht nur um euch, es geht auch um mich. Ich nütze die Videos im Fall. Einfach für mich zum Reflektieren und Zuschauen und Rückblicken und Erinnern. Das ist meine Dokumentation, wie in der Permakultur sollte man es dokumentieren. Und zusätzlich, der Video hat uns näher gebracht. Ich habe dich dürfen kennenlernen durch das Video. Du bist auf Besuch gekommen wegen dem Video. Du bist auf dem Laufenden wegen dem Video. Unsere Videos haben uns schon mega geholfen. Und wir sind auch dankbar für die Möglichkeit. Ja, was soll ich noch sagen? Ich bin dankbar, Universum, danke vielmals. Und wisst ihr was? Vielleicht sollten auch die Wufes dankbar sein, dass sie jetzt einmal so etwas erlebt haben. Weil vielleicht haben sie es bis jetzt nicht erlebt haben. Und ich glaube ganz fest, dass es in unserer Welt noch viel heftiger wird werden und abgehen, bevor es noch besser wird werden. Obwohl, Himmel auf Erde, das wäre möglich. Eine Welt mit Frieden wäre möglich. It gets less and less till nothing's left, like a set of stacking dolls. From all the tiny little critters to all the good deeds you have done. Einfach bereit sein, zum weniger Geld zu verdienen. Weil schlussendlich all die Kriege werden unterstützt und gefördert. Niemand will, also niemand. Du und ich, wir wollen, dass der Krieg aufhört, bin ich sicher. Aber so die grossen Finanzen, follow the money, they say. Dort, was Geld fließt, die wollen nicht, dass das Krieg aufhört. Wieso denn auch? Das sind Milliarden, die verdient werden. Jedes Mal. Jedes Mal. Wenn so ein Hamas, so eine Rakete am Platz, das sind 50.000 Stutz. Mit 50.000 Stutz könnt ihr einen Stall renovieren. Also jedes Mal, wenn eine Rakete geschossen wird, könnte man einen Stall renovieren. Und in dem Stall könnte man ganz gut machen. Könnte ganz viel Palästinenser, ja, mit 50.000 Stutz könnte man noch viel mehr. Und jeder Raketenabwehrsystem, das Israel hat, das sind Millionen. Millionen, da könnte man da die ersten viermal renovieren. Und zurück zum Thema. Kein Wunder, wird man hässig. Also, mich macht es hässig, wenn ich so Sachen denke. Was soll ich es ignorieren, sagst du? Nein, wieso? Weil es geht in unserer Welt ab. Und ich weiß, ich habe so ein Glück. Aber andere Leute, die haben das nicht. Appreciate the small things, appreciate the small. Just appreciate the small things, appreciate them all. Mitgefühl heisst auch mit dir selber mitfühlen. Verstehen, was deine Gefühle sind. Mitfühlen, leb deine Gefühle aus. Ob hässig bist, ob fröhlich bist, ob dankbar bist oder was auch immer. Lebt es aus. Tönt euch nicht unterdrücken. Tönt euch nicht unterdrücken lassen in eurem Gefühl. Wenn etwas nicht stimmt, dann sagt nein. Wenn etwas stimmt, dann sagt ja, bitte. Aber hey, macht nicht auch noch mit, wie man das so macht. Man wird nicht hässig, wie man nicht hässig wird. Man ist nicht dankbar, weil man ja gar nicht so viel hat. Oder man ist nicht dankbar, wie andere weniger haben. Ja, aber das ist nicht die Situation. Aber was? Jetzt wird es kompliziert, gell? Es wird kompliziert und ich sollte mich darauf konzentrieren, Wasser abzuputzen. Ha, warte schnell. Sophia hat drei Wachteln gebracht. Und dafür ist Björk ohne Kinder heimgekommen. Ja, der Kreislauf. Du Björk, wo hast du deine Kleinen? Wo hast du sie liegen lassen, Björk? Granules of sand make up the beach. Ja, Björk, wo hast du sie? Beetles and ants, there's more than one each. Björk, du feine Mutter! Sie hat es gar nicht verloren, sie hat es nur versteckt. Und jetzt, wo die Gefahr wieder vorbei ist, ist sie es holen. So eine gute Mutter bist du! Das würde die Hybride nie machen. Ich habe gerade mega Freude, dass die alle wieder da sind. Ich habe schon gedacht, die seien weg. Aber das ist eben das, was richtig Hühner ausmacht. Die können sich schauen und wissen wie und haben den Instinkt, genau. Und schau, mein Kicken ist auch wieder da. Hey, hey! Mega Freude gerade, mega Freude. Alle Kicken wieder da. Mega. So, jetzt sind sie da auch in ihrem neuen Zuhause. Ein bisschen Futter haben sie zum Rumscharren, ein bisschen Heu und Stroh, damit sie warm haben. Ja, willkommen in der ersten J3. Tun wir morgen Namen lernen. Ja, genau. Das Braune ist Steffi. Das ganz Braune. Das ganz Kleine in der Mitte jetzt, das ist in der Mitte. Das ist Steffi. Steffi. Das mit dem Streifen ist Sasuda. Das, was jetzt gekommen ist. Ja, und das hintere ist der Räuber. Es ist so schön, Sophia da haben. Think of the littlest thing you can fathom. Is it a molecule or an atom or maybe a quark? Guys, sie ihren Stall kennenlernen zum ersten Mal heute. Bis jetzt haben sie sich noch nie reingetraut. Und jetzt haben sie den Schleckstein entdeckt. Jetzt heisst das wird ihr neuer Lieblingsort. Der Schakti. Appreciate the small things, the small More. Yeah, just appreciate the small things. The small things, appreciate them all. You don't need $1 billion and a Lamborghini or 20 million followers in bikinis. Appreciate the small things. The small things, appreciate the small. Aua, was mit Finger. Sometimes this crazy world gets carried away, but deep down I feel it's gonna all be okay. Can't say where we're going or what's up ahead, but we can wonder about the future or just make it up instead. Here's something made up, it's powerful stuff, and it needs a fun word, so let's call it fluff. It's not mine to keep, but it needs to get out, and if you got it, go get it and share it around. Give fluff. Zwei hat sie bis jetzt gut angehabt, jetzt der dritte wird sie nicht so recht anheben. Vielleicht für die Filme. Vielleicht hat sie ihre Füße nicht gern, Sophia, was meinst du? Ja. Kitzelig. Kitzelig. Aber schau jetzt, aber wenn du durchstreichelst, ist sie abgelenkt. To everyone have fluff, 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 and make everything So, out und of jetzt mit dem Pinsel zum Ölen. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. That's the Gerechtigkeit stuff. wird die Tiefe nicht ausgerechnet. Ja, es geht voll. Beauty Care. Sometimes I see that fluff. Es regnet. Jetzt gehe ich auf den Weg zum Wasser abstellen. Das Wasser läuft zwar nicht überall durch, aber ich kann euch noch schnell zeigen. Das ist der Klanghang. Seht ihr, wie grün der Klanghang ist? Hat am meisten Sonne und überall ist einfach grün und wunderbar. Klee und Wasser und es speichert und es läuft. Das Wasser läuft, überall läuft. Aber jetzt wird es dann abgestellt. Jetzt kommt der Regen. Genau. Jetzt kommt der Regen. Also füllt sich zwar jetzt der Teich wieder, aber es wird abgestellt. Es langt einmal jetzt vorläufig. Aber schön, wie es es speichert und macht und tut. Und so grün ist da oben. Ja, es ist herrlich. Wirklich einfach nur. Heute kommen wir noch Besuch über. Die Woche allgemein. Ja, ist kurz das Video bis jetzt. Aber eben, wie gesagt, zuerst kann ich das Wasser abstellen. Weil jetzt kommt Wasser von oben. Und das langt. On faces in the crowd, young or old, it doesn't matter. 'Cause they're hanging out. I see it in Mom, I see it in Dad, I see it in my friends. Wasser fließt wieder den Bach ab. Mein Bach ist jetzt trockengelegt. Klanghang ist auch abgehängt. Und ja, jetzt kann es regnen kommen, was es will. Es läuft im normalen Bach wieder. So hat man es im Griff, immer wieder von neuem. Ist zwar rudimentär, meine Haare sind nicht schön, aber trotzdem funktioniert es genauso, wie ich mir das vorstelle. Und ja, heute Morgen habe ich noch gelesen: Instead of calling it a dream, call it a plan. Call it a plan, not a dream. Haha, das heißt auf Deutsch, hey, nenn's doch einen Plan und nicht einfach ein Traum. Auch wenn's regnet, Kompost biegen. Schaut mal, wie da trocken ist. Ich habe es jetzt da hinten durcheinander gerührt. Durcheinander gerührt, das Trockene gegen oben. Da ist es noch nass. Jetzt hier alles durcheinander rühren, damit es nicht feucht in die Mitte geht und das Trockene wieder nass wird. Genau. Friends and I am so glad we have love, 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 love. For everyone give love, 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 love. Ihr wisst, was ihr verpasst habt. Stella ist zum ersten Mal vom Heino bestiegen worden. Die Eingliederungsphase fängt an. I know. Sie meckert. Das ist nicht gut gemacht. And make everything out of fluff, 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 fluff. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. That's the stuff. Lately, I've come to realize that fluff is all around us, inside and outside, and I'm glad that it found us. The more that we share it, the more that there'll be. And it's time to set all this fluff free. So fluff into the sky, fluff into the land. I fluff all over you, and I hope you understand. The thing about fluff is it never ever ends. So fluff with me now and fluff on all your friends. Fluff, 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 fluff. Die müssen jetzt schnell ihren Gang ausmachen. Stella ist aber tough, wie ihr seht. Everyone have fluff, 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 and make everything out of fluff, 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 fluff. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. That's the stuff. Fluff, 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 fluff. For everyone have fluff, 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 and make everything out of fluff, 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 fluff. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. That's the stuff. Ich würde sagen, Stella hat den Kampf gewonnen. Fluffity fluff. Fluff, fluffity fluff. Da der Alois da vom Babywild vor kurzem von einem Vogel genommen worden ist, haben wir jetzt, also habe ich jetzt Vogelnetz auf den Wunsch von Claudia drauf da. Genau. Da ist es dazu gepackt, ein bisschen mehr. Ihre erste Nacht im neuen Stall. Die sind ein bisschen Langschläfler. Also wie ihr gesehen habt, Stella ist im neuen Zuhause, sie hat es überlebt. Der Alois leider nicht, aber der ist ja schon vorher gegangen. Bei der Wachtel ist es so, es lebt nur noch der Räuber. Die anderen zwei haben es nicht so überlebt. Wir haben aber vom Anfang an gewusst, es könnte schwierig werden mit den Wachteln. Das Leben da oben ist anders als im geschützten Bereich. Es ist kälter. Jetzt Nacht ist die zweite gestorben. Ich suche noch Wachteln, weil der Räuber ist allein. Und ja. Hey! Ich weiß gar nicht, was sagen. Ende Woche, kurze Woche gewesen vom Video her. Das Leben ist das Leben, gell? Es passiert so viel im Moment in unserer Welt, es geht so rapid, schnell. Ich bin aber froh, nimmst du in dieser schnellen Zeit trotzdem die Zeit, um unsere Videos zu schauen, like, kommentieren, abonnieren, verteilen. Danke. Einfach wirklich, ich schätze es sehr. Und ja, was soll ich sagen? Ich wünsche dir eine gute Woche. Es geht nächste Woche weiter. Wir werden sehen, mit was, wir werden sehen, wie und wir werden sehen, überhaupt und sowieso. Wir werden sehen, was passiert. Bleibt dran, bleibt dran, bleibt in der Verantwortung für euer Leben. Also ich will nichts anderes machen, als weiter Verantwortung tragen für mein Leben. Und ich freue mich, das mit euch nächste Woche zu teilen. Tschüss zusammen.